Bitte lass mir kurz 90 Sekunden gut zu. Dein zukünftige Du wär so enttäuscht, wenn du deine jetzige Zeit würdest vergeuden. Zeit ist unser wertvollster Besitz. Es ist die einzige Ressource, die du nie mehr zurückbekommst und kannst wieder verwenden. Erfolgreiche Menschen unterscheiden sich von anderen nicht durch Talent oder Glück, sondern durch einen bewussten Umgang mit ihrer Zeit. Jeden Tag haben wir selber die Wahl, ob wir unsere Zeit gezielt für unsere Ziele einsetzen oder eben nicht. Wart nicht auf den richtigen Moment. Weil wenn ich etwas gelernt habe in den letzten 6 Monaten, ist es, dass es so gut wie nie den richtigen Moment wird geben. Bring dir selber gute Gewohnheiten bei. Weil sobald es einmal eine Gewohnheit ist, wird es dich nicht mehr stören und du wirst sogar Freude und Resultate daraus bekommen. Setz unbedingt auf das, was dir am wichtigsten ist. Am Ende fragt dich niemand, wie viele Stunden Zeit du hast gehabt. Am Ende sieht man nur, wie du deine Stunden hast genutzt. Also stell dir jetzt mal die Frage, ob du deine Zeit willst verschwenden oder ob du das Beste aus deinem Leben willst rausholen willst. Wenn die Frage ehrlich zu dir selber beantwortest, musst du nur noch den eigenen Weg finden, wie du kannst beeinflussen, dass die Antwort dein Leben wird prägen. Begleite mich auf meinem Weg zu meinem Ziel, folge deinem Traum und folge Otto Graffiti. Ein Gruß an Jason Derulo und am Brüder von Kevin, der Levin.